Der Staat New York war einmal ein weites und wegen seiner Bodenschätze, seiner Büffelherden und seiner Fruchtbarkeit sehr begehrtes Land. Hier hat sich eines der blutigsten Kapitel in der amerikanischen Geschichte abgespielt. Die Stämme der Huronen, der Mingos, die Irokesen, die Delawaren und die Mohikaner wurden vernichtet. Am Rande dieses gnadenlosen Kampfes aber lebte die Freundschaft zwischen dem Mohikaner-Häuptling Chingachgook und seinem weißen Blutsbruder Wildtöter. Weißt du, auf wen sie es abgesehen haben? Niemand kann die Pläne der Mingos durchschauen, aber dort, wo sie auftauchen, fließt Blut. Die Indianer reagierten auf diese offensichtliche Aufforderung zur Vernichtung ihrer Stämme auf ihre Weise. Was mischt ihr euch in meine Angelegenheiten? Ich wäre mit diesen stinkenden Kojoten genauso gut allein fertig geworden. Wer seid ihr beide? Die Mohikaner nennen mich Wildtöter. Wildtöter? Den Namen habe ich schon mal gehört. Das kann ich mir nicht denken. Ich bin noch nie am Glimmersee gewesen. Ich habe richtig gehandelt. Es war damals richtig und es ist heute richtig. Und trotzdem werde ich das Geheimnis für mich behalten. Ich weiß, weshalb die Mingos dich vernichten wollen. Weshalb? Ich habe gesehen, was du vorhin gemacht hast.